das Trauern nach der ewigen Wohlstandsverwahrlosheit. So chillen hier in Wien, alles viel zu schön. Uns geht es einfach allen viel zu gut so hier. Ja, uns geht's allen viel zu gut hier. Das sagt der Wiener Musiker Bibitzer bei der Puls-Musikanalyse. Und wohlstandsverwahrloste WienerInnen, um die dreht sich auch sein Debütalbum Wiener Schickeria, das im Sommer erschienen ist. Party, Drogen, dabei immer gut aussehend und natürlich die Liebe. Damit kam Bibitzer dieses Jahr ziemlich gut an. Volle Bühnen bei Festivals und eine ausverkaufte Tour durch Deutschland und Österreich. Warum Wien so wichtig für seinen Erfolg ist und ob es nicht vielleicht doch immer derselbe Schmäh ist, das hört ihr jetzt. Hier ist der Popfilter am Freitag, den 10. November. Ich bin Gregor Schenk. Hi. Egozentrisch, eigennützig, egomanisch, fleißig, tüchtig, durchgedreht und selbstverliebt. Grüß Gott, du bist in Wien. Keiner für alle. Grüß Gott, du bist in Wien. So kann man eigentlich Bibitzers ganzes musikalisches Dasein zusammenfassen. Denn die österreichische Hauptstadt taucht da fast in jedem Song auf. Oft ganz direkt, wie hier in der Ode an Wien. Deine Gassen, deine Straßen, alles ist so schön an dir. Deine Höhen, deine Tiefen, alles ist so tief in mir. Manchmal bin ich so weit weg und werde sehnsüchtig nach dir. Doch ich komm immer zu dir zurück und denk mir, ich bleib hier. Und damit ist er freilich nicht allein. Ob Young Horn, Eli Preis oder Raf Camora, bei diesen ganzen Acts aus Wien ist es ja gerne so, wenn du nicht eh direkt hörst, wo sie herkommen, werden sie es dir sagen. In kaum einer anderen Stadt wurde jeder Winkel schon so detailliert besungen wie dort. Wien Songs zu widmen, ist aber mindestens genauso alt wie der König des Wiener Schmäh selbst. Wien, Wien, du kennst mich, ab kennst mich dann, du kennst mich, na Wien, Wien, du nur allein, wohin sind da? Klar, Falco, hier mit Vienna Calling. Warum aber immer wieder Wien? Bei Bibitzer geht es nicht nur um die Stadt selbst, sondern auch um das, was sie aus ihm gemacht hat und wie man dort so lebt. Soll heißen, lange Nächte, Kokain und natürlich immer perfekt zurechtgemacht. Kleidungsstil, Adrett, Haarpracht, geleckt, Zigarette, meine Lunge nett, mir sein, schick mir check. Die großen Falco-Fans unter euch erkennen da vielleicht auch was wieder. Cool und modisch, schick mit Checker, ach wie kecke, schick mit Checker, wunderbar. Aber jetzt nur auf Falco zu gucken, wäre auch ein bisschen verkürzt, denn Bibitzer glorifiziert Dinge, für die Falco ganz sicher noch schief angeguckt worden wäre. Hey, schöne Dame, ich liebe deine Achselhaare, bin zu schüchtern, nüchtern, um dir in die Augen zu sehen. Bibitzer ist nicht nur Party und Drogen, Kaffeehäuser und Altbau, sondern auch ziemlich zeitgenössisch. Und er besingt Menschen, die man wahrscheinlich nicht nur in Wien finden dürfte. Sie sieht gut aus, hör Musik gern laut, machst du gerne einen drauf, kommt erst um 8 nach Haus. Oh Gott, der Untergang für ihre Eltern. An der Wirtschaftsuni war sie nur für ein Semester. Ich fühl so, wie sich die Papi einmal erwünscht. Danach für ihre Familie eine Sünde. Vielleicht kommt Bibitzers Musik auch deswegen so gut an. Das Wiener Partyleben als Sehnsuchtsort und gleichzeitig alles greifbar genug, sodass sich junge GroßstädterInnen darin leicht wiederfinden können. Und zu guter Letzt ein absolut zeitgemäßer Sound. Denn wie auch sein Berliner Pendant Ski Agwu bedient sich auch Bibitzer gerne bei Beats, die genauso auch im Club laufen könnten. Die gibt's auch wieder auf seiner neuen Single Casanova. In der geht's, ganz im typischen Understatement, um ihn selbst. Wie lange das so noch funktioniert, sei mal dahingestellt. Für den Moment hat Bibitzer es aber ganz gut geschafft, die Grandezza der Wiener Größen ins Hier und Jetzt zu holen. Und solange das noch funktioniert, gibt's für euch jetzt hier seine neue Single. Hier ist Bibitzer mit Casanova, unser Song des Tages im Popfilter. Casanova.
kennt ihn in der Stadt. Man dreht sich nach ihm um. Guter Kleidungsstil mit einer Chick im Mund. Er läuft durch die Straße, Pink Panther, Hüftschwung. Doch manchmal wird's ihm auch zu viel um ihn herum. Lackschuh an, fast schon wie ein Hampelmann. Konzerte spielen, abreißender Meier-Gilt. Meier gehen, was ist schon ein schönes Leben. Schönes Leben, anschreiben und weiterziehen. Casanova, seine Oma war ein Rock'n'Roller. Casanova, Sprit dabei und bisschen Coca-Cola. Casanova, ein Wiener und sein Papi ist Tiroler. Casanova, er träumt davon und bald ist er im Koma. Kennt ihn in der Stadt, man sagt, er hat Success. Doch er wäre der Letzte, der was von sich selber hält. Er weiß, was er tut, auch wenn es nicht so scheint. Viele schöne Damen, doch nur eine ist daheim. Die eine hält den Wein, die andere hat den Schnaps. Er fühlt sich halt am besten mit einem Wackelkontakt. Die Brust herausgestreckt, die Haare wie geleckt. So läuft er jeden Abend ins Gefecht, yeah. Casanova, seine Oma war ein Rock'n'Roller. Casanova, Sprit dabei und bisschen Coca-Cola. Casanova, ein Wiener und sein Papi ist Tiroler. Casanova, er träumt davon und bald ist er im Koma. Casanova von Bibiza, heute im Austro-Pop-Filter. Wenn euch der Podcast gefällt, dann abonniert ihn doch gerne beim Podcast-Dienst eures Vertrauens. An der Folge heute waren beteiligt Anton Burmeister, Stanley Baldauf und ich, Gregor Schenk. Und ich sag Bussi, Baba und bis zum nächsten Mal.